Hinag, guten Morgen! Wildcamping in Bad Goit-Gottläuber. Herzlich willkommen in Sachsen, Elbsandstein. Ein kleines, verschlafenes Kur-Ortchen. Schön, ruhig, trocken wie in Sizilien. Hier in der Gegend, in der Nähe der Grenze zur Tschechei, fliegen auch immer noch, zumindest auf tschechischer Seite, Armeehubschrauber, um gewisse Glutnester unter Kontrolle zu halten. Sowohl auf der deutschen, wie auch auf der tschechischen Seite, hat es in den letzten Wochen einige Waldbrände gegeben. Aber überschaubar und letztendlich im Griff. Hinag! Bis zum nächsten Mal.